Los. Genau. Hi! Hi! An alle Freunde der seichten Unterhaltung. Ich freue mich. Ich bin nominiert worden von meinem Kunden Hanseatische Schutz- und Wachdienst. Ich hatte das eigentlich anders verstanden, dass sie beschützen und nicht erwehren. Ja, ich freue mich. Ich darf mich jetzt beschütten lassen und ich nominiere ganz herzlich Klaus Ewald aus Travemünde, Detlef Zielke, Saab Lübeck. Und dann nominiere ich noch, jetzt habe ich den Namen vergessen, ach, Dirk Köhler, das ist mein lieber Nachbar, Sport- und Marathonläufer. Und da ich ja ein nicht important person war, Hubert K., du darfst auch endlich mal eine Herausforderung annehmen. Ich freue mich. Und mein Quietschi ist auch dabei. Nicole Mach!